Diese Folie ist das Wichtigste aus dem ganzen Videokurs. Kennst du die Wortverbindungen, kannst du automatisch auch Tschechisch sprechen. Lass uns die Vokabeln ansehen. Sam, alleine, man, sama, alleine, frau, často, oft, s rodinou, mit der Familie, malokdy, selten, vlakem, mit dem Zug, na kole, mit dem Fahrrad, autem, mit dem Auto, nejčastěji am Hufiksten, v létě, im Zomo, s kamarády, mit Freunden, nebo, oder, s kím, mit wem, kam, wohin, jak, wie, jak často, wie oft, věčino, meistens, nikdy, nie, tak, so, jako, wie oder als, moc, viel, vzimne, im Wind. Eine weitere Übung für dich. Teste, ob du mit dem Verb zestovat, reisen, gut arbeiten kannst. Auf der kommenden Folie findest du deutsche Vokabeln, die wir mit dem Verb reisen verwenden. Bilde einen deutschen Satz. Übersetze diesen Satz dann ins Tschechische und kontrolliere, ob du die Beugung und die Anwendung der Vokabeln richtig hast. Viel Spaß dabei! Hodoba! Fertig! Gratulujo! Gratuliere! Wie kannst du nun weiterlernen? Mit weiteren Videokursen? Mit mir persönlich in Einzelstunden? Oder du schickst mir deine Sätze und ich korrigiere sie für dich. Diese drei Optionen hast du. Schau dir meine Produkte an und wenn du Fragen hast, schreib mir. Sag im Ahoy! Sag im Ahoy! Sag im Ahoy! Bis zum nächsten Mal.